Bereits zum Wegfahren, kleiner Volkswagen Das ist doch einfach süss, alter Klassiker, uralter VW, wirklich den Lichtern aus den 50ern, wurde wahrscheinlich mal neu lackiert, da blättert der Lack zum Teil wieder ein wenig ab und hat wahrscheinlich über den Rost gespritzt, weil der ist immer wieder drunter unter dem Lack und der kommt natürlich wieder, auch die Felgen sind nicht so ganz original, aber das Auto ist schön das ist halt ein Kultklassiker, VW Käfer Selten, ja, das in Frankreich, dass man sowas auch auf der Strasse sieht, auch relativ, ja aber auch die waren zurückgegangen, langsam an sich Oldtimer-Autos auf die Seite zu stellen fahren mit den Oldtimern herum der wird wahrscheinlich so ein Wochenende mal rausgenommen lustig, da haben wir die ganzen Dachträger drauf und fertig gemacht mit dem Lack und hier sind die N Technik